Wir werden dann am Schaftung sind. Was? CZ? Aha. Ich möchte aber unerkannt bleiben. Das heißt, wie Gesicht oder kann das sein? Deswegen. Ja. Ja. Schnell. Wollen wir in den Schütz reingehen? Hä? Hä? Wollen wir in den Schütz reingehen? Ich weiß nicht, ob hier gedeckt ist. Er ist raus. Ich atme in meine Linse. Ja, schau. Hier rein, ne? Hit. Hä? Bei der Tür von der Garage. Was? Ich bin hier einfach rumgegangen. Ja, schön. Wir sagen schon die ganze Zeit gleich. Gib mir einfach mal bei der Tür hier Deckung. Die ballern ja schon hier rein, die Blöde. In der Halle. In der Halle? Ja, bei Elia. Hit! Ah! Rein. Pass auf die
Ist da jemand? Kann ich hier rein? Wie gesagt. Bang! Du hast mich nicht getroffen. Echt, ne? Ich bin vorhin hinter der Garage hinten rumgekommen, da standen 3, habe ich alle 3 rausgeholt. Ja, ja. Wo? Bleibt so alle wie ihr seid. Ich sehe gar nicht. Jetzt sehe ich sie. 12 Uhr. Also genau da. Da. Sinnlos, ja. Ja. Die kommen beide vor. Hit! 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 So viel dazu. Was? Was du vorne. Okay. Dann nehmen sie da raus. Perfekt. Oh, ich hab mal erwischt, das gibt's nicht. Polo hab ich erwischt. Hit! Das morgen. Ich geh dann da rein. Und Nico hat einen Treiber von gestern. Stimmt, da hat einen Treiber. Ich glaube, da kommst du nicht. Ja.
Die kommen von dort. Die sind alle hier links rum. Links? Ich sehe eben nicht viel. Das ist eine Pause. Das ist leer. Attrappe.